ARD Text im Auftrag von Funk Emily! Ja, wenn du das hörst, lauf weg! Die Feen riskieren alles. Du führst doch was im Schilde. Wer? Ich? Ich weiß es genau. Um das Tal der Feen zu beschützen. Ja, okay, du. Du darfst aber nicht schreien. Ich schreie nicht, ich hab nur Luft geholt. Und einen Freund fürs Leben zu finden. Du hast doch gesagt, dass die Legende nicht wahr ist. Genau genommen hab ich gesagt, er ist nicht wie alle denken. Er könnte dem Tal der Feen gefährlich werden. Was machst du, wenn du ihn findest? Meinen Job. Habe ich euch je in Gefahr gebracht? Mir tut immer noch alles weh. Emily hat eben mein großes Herz. Schafft ihn hier weg! Dieses Mal sagen mein Herz und mein Verstand das Gleiche. Disney's Tinkerbell und die Legende vom Nimmerbiest. Du siehst aus wie eine Kreuzung zwischen De Delphis, Marsopialis und Bison Occidentalis. Und du spuckst. Ich krieg bestimmt gleich einen Ausschlag. Oh, uh... Okay. Okay.